Akzente ändern sich alle 40 Kilometer? So klingt England. In Großbritannien ändern sich die Akzente und Dialekte merklich etwa alle 40 Kilometer. Vom Londoner Cockney über Scouse in Liverpool bis Geordie in Newcastle. Die Vielfalt ist riesig. Manchmal verstehen sich Leute aus verschiedenen Regionen kaum. Das zeigt, wie Sprache evolves, sich entwickelt und verändert, je nach Region und sozialem Umfeld. Die englische Sprache in England ist ein faszinierendes Beispiel dafür, wie Sprache ständig evolves. Like und abonniere Ferne Horizonte für mehr multikulturelle Einblicke.